liebe Freunde der Jägerinnen und Jägerbox. Hier ist euer Wolfgang vom Boxenteam und ich wollte euch heute vorstellen aus der Barbecue Box dieses edle Teil, und zwar ein Outdoor Grill. Der Grill besteht aus zwei Teilen. Einmal den Erdstab, den ich mit der Spitzenseite in den Boden stecken kann, und das andere Ende wird dann bei dem Grill in die kürzere Hülse eingeführt und zunächst verschraubt. Und mit dieser Schraube kann ich später auch die gewünschte Höhe über der Glut einstellen. So, die Sonne geht jetzt langsam unter und die Grillzeit hat begonnen. Den zusammengebauten Grill, habe ich ja eben gezeigt, wie das funktioniert, stecke ich jetzt über der Glut mit dem Erdstab in den Boden. Und kann dann mit der Stellschraube die gewünschte Höhe einstellen. Das ist ein ganz praktischer Grill, hat natürlich zusammengebaut Platz in jedem Fahrzeug und sollte auch in keinem Jagdhaus fehlen. Wenn euch jetzt dieses Video gefallen hat, dann bitte Daumen hoch und abonniert den Kanal.